Ja, was hammer dann do? Muss ich eini? Muni. Munition heißt ja meistens nix Guts. Do geht uffie. Tabletten. Na? Oder wobei? Nemme mer's mit. Ich mein, wenn's stirben, dann tun mer's a brauche. Verschlossen. Do geht uffie und do hinten. Aha. Vorsicht. Bissel eiheizen. Alter, wie die brennen. Ja, das is weg, noch net. Und da gibt's wieder mal Munition und eine Chemikalie. Allerdings werd ich die liegen lassen. Erst einmal. Oder nemm ich's mit? Das is die Frage. Da is e Tür. Alle weg. Ach so. Ich sollt vielleicht genauer schauen, gell? Bin ja meistens schlampig. Pass auf, nicht vergessen, eine Chemikalie. Wahrscheinlich vergiss ich's trotzdem. Ja, wer ist das da? Mach dir nur keine Sorgen. Oh, bist du blöd geworden? Da, die blöde Kuh. Hat er das gesehen? Ich glaub, die schnappt über. Geh wieder uffie. Margaret, geh mir her da. Ich hab 21 Schuss. Damit blas ich dir die Rübe runter. Wo? Ich hör's schon. Was is denn damit? Zeig dich! Ah, da is, oh Gott. Vorsicht, die kommt. Ja, so mal. Der muss ich unter den Rock schießen. Nicht dein Ernst? Wo is denn? Baby! Bitte melden! Was haben wir da? Scheiße, Käfer, geh weg! Geht mir auf den Senkel! Ganz ruhig. Ganz ruhig. Wer? Mein kleiner Süßer. Margaret, oh. Jetzt mein ich, hab ich's penetriert, die blöde Kuh. Geh mir her da. Sei doch nicht so, Ethan. Zeig dich. Ja, so mal, ich geh aufs Rad. Ja, was tut denn da drin, hä? Du bist doch nicht der Santa Claus. Eine Leiter. Margaret. Ja. Ich hab di schon gesehen, du Brummer. Los davon. Das bricht der armen Evie das Herz. Ach, komm schon. Du hast doch keine Angst vor einem Mädchen, oder? Oh, Vorsicht! Margaret in Anmarsch! Oh, das is net gut. Das is ja gar net gut. Wenn die kommen. Da komm ich obi. Ja, hör doch auf. Das is kein Mistkäfer, das is ein Saukäfer. Was hat er davon? Brennstoff, das is ganz gut. Wenn du mich fragst. Wo is er? Da geh her da. Mann, die fliegt da noch hin. Der da is schön. So, mit du Vieh. Oh, Vorsicht! Es gibt kein Entkommen, Stadtjunge! Was hab ich noch? Scheiße, ich hab nix mehr. Diesmal. Oh. Gottes Willen, das is pervers. Jetzt brennt dir der Arsch. Scheiße. Rennt weg. Ich werde dich kriegen. Da, geh rauf. Ja, so mal. Ich glaub, die gegen Wermut hat schon verloren. Scheiße, schnell weg da. Scheiße, roter Bereich. Hab ich Heilung? Natürlich nicht. Scheiße, ich hab nix dabei. Bräuchte dringend Heilung. So, Mann, is vorbei. Liegt da nix rum? Da tut er Kraut. Und das Kraut hier. Ja gut. Hier bin ich. Wo? Ja, da is. Du blöde Kuh. Muss das sein? Das wird keinen Zweck haben. Nein. Ich hab dich. Scheiße, die hat abbissen. Ich bin tot. Zefix. Ja gut, ich sag's eh. Ein Bossfight is immer lästig. Pass auf. Mitgenommen hab ich sie. Ja, das Problem is, ich bräuchte noch ein bissel mehr Heilung. Das hilft nix. Ich lauf mal zurück. Un ich glaab, es is relativ simpel, gell? Da muss ich grad unter en Rock eischießen. Bis die irgendwann mol umfallt. Pass auf, Heilung. Dann nemmen mer noch. Was nemmen mer mit? Die verbesserte Munition. Den nemmen mer mit. Un dann nemm ich noch, was brauch ich noch? Heilung. Eins. Ja, un ansonsten. Wobei, kennt mer noch. Ja gut, des langt schon. Des muss langen. Hey, so, mol meine Munition. Davor hab ich mehr gehabt. Da hab ich beschissen. Ich hab doch 21 Schuss gehabt, Mann. Ich hab die abgezogen. Is des deine Strafe oder was? Brennstoff. Da waren Tabletten. Da war nix. Außer Käferlein. Wieder Muni. Und eine Chemikalie. Ja, die loss ich liegen. Brauch ich net. Nemmen mer die hier. Die verbesserte Munition. Seht ihr jetzt? 21 Schuss. Mach dir nur keine Sorgen. Ja, Mami kommt. Des alte Rindviech. Brennstoff. Oh, da is. Ja, geh runner. Oder Monty, steig auf. Da komm ich runner. Wo? Ja, hoppala. Ja, die lauert da. Wird. Pass auf, sie is wieder um. Muni. Geh da raus. Margaret! Ja, wo is denn? Ja, und? Wie schaut's denn aus, Mann? Oder Frau? Ja, hier wieder. Ja, da is. Hat er gesessen? Wahrscheinlich. Ja. Reif für die Klopsmühle, aber eindeutig. Jetzt geh ich obi. Wie schaut denn aus? Geh mir oba. Herunten is aa schee. Aha. Oh, Vorsicht! Oh, da kommt er schon. Der Trompi. Ja, du geh weg da. Dann krieg ich die Krise. Jetzt haben wir noch 16 Schuss. Scheiße, die liegt so eierschee. Kemmen die? Nein. Wo? Jetzt. Pulverisiert. Mein Gott, is die lästig. Is ja schlimmer als Papi. Der hat mir zumindest noch nochgerennt. Aber die muss ich dauernd suchen. Wo? Ja, da is. Dreh mich um. Ja, ich tät mal sagen, is aa gesessen. Was haben wir da unten? Ein Kraut. Nein, nicht schon wieder. Jawohl. Munition für die Flinte. Immer gern gesehen. Die sind tot? Nee, oder? Oh. Scheiße. Ein Mist. Is weg, ja. Ah, da is. Ich weiß ja nicht, muss ich's wegbrennen oder erschießen? Ist da ein Unterschied? Da geh mir her da. Diesmal entkommst du nicht. Ja, aber hallo. Geh nur her da. Es gibt kein Entkommen, Stadtjunge. Ja, so drüben is nix. Sag mir den Osch. Dreh dich um. Jetzt gibt es keinen Ausweg mehr, Junge. Ja, so mal. Bitte, des Wahnsinns. Hinauf. Wart einmal. Wart mal, den da. Was hab ich denn gekriegt? Ein Kraut, kann des sei? Oder Munition? Hallo Margaret. Mein Gott, der dauert ja ewig, der Bosskampf. Hier bin ich. Wo? Ah, da. Dreh dich um. Geil, ich kann in den Zirkus auftreten. Ja, ne. Ja, so mal. Oder lauf. Wart einmal. Wie schaut denn aus? Oh, roter Bereich. Aber wieder besser. Jetzt müsst ich grad einmal die Alte loswerden. Und den Käfer. Ja doch. Ja, geh mal runter. Ah, da is. Was denkst du, was du da machst? Der ist fix. Jetzt die Vorsicht. Ja. Das Problem ist, die geht nicht kaputt. Ich glaub, die muss ich anzünden. Kann des sei? Des is besser. Oh, oh. Das ist ein bisschen sauer. Brenn, du blöde Kuh. Ich reiß dir dein verdammtes Gesicht ab und ess deinen dürren Kopf. Ja, die stirbt ja nicht. Ja, bitte. Eine von der lästigen Sorten. Grüner Bereich geht noch. Pass auf. Brennstoff. Da war was? Nein. Ja, aber hallo. Oh, Lady, das war nix. Oh, oh. Brenne! Ist tot. Ja, schaut gut aus. Ja, Gott sei Dank. Bin ich froh. Bleib doch einfach tot, okay? Dafür krieg ich jetzt die Laterne. Ja gut, jetzt glaub ich, jetzt hab ich mir die Pause verdient. Aber eindeutig. Jetzt werd ich grad noch schnell die Sachen einsammeln. Und dann hauen wir eine Pause rein. Ach so, die hab ich schon. Mein Gott, war die lästig, ha? Ja, pass auf. Was hammer denn rum noch? Da nix. Da aa nix. Das hammer aa schon. In der Schüssel aa nix. Was is denn los? Bricht das Haus ei? Nix. Ja, ich schau mol da oben. Zeigt das. Eine Chemikalie. Da hab ich kein Platz. Scheiße, benutzt es. Weg damit. Und dafür machen wir jetzt Brennstoff. Weg das. Ah, da noch was. Cool, schon wieder, der Doktor is ja. Geil. Arzneimittel. Ja, da gibt's ja noch so viel schon. Scheiße, was tun ich jetzt? Das heißt ja fast, ich muss jetzt nochmal außi. Scheiße, hilft nix. Pass auf, irgendwo war die, oder? Kann das sein? Keine Tür zum Entriegeln. Ja, das war die da. Munition. Ah, die, ich seh das. Gesundheit bei Grün. Ja, das geht auch noch. Pass auf, schnell mal umflitzen, bevor wir eine Pause machen. Pass auf, mei Kisten. Und da wirf ich jetzt. Was wirf ich rein? Munition, sauber, zwei. Chemikalie. Brennstoff. Drei Stück, klangen die? Ich möcht da grad nicht liegen lassen, gell? Vielleicht könnt ich's nochmal brauchen. Ja, Leut, dann haben wir Mami und Papi schon erledigt. Dann haben wir ja grad noch. Wen haben wir noch? Den arroganten Burm, oder? Dann haben wir noch die Mia und Zoe. Das wird wahrscheinlich der letzte Gegner werden. Mal wetten. Pass auf. Chemikalie, Kraut und Arznei. War's das? Wobei, klangt eh, oder? Full House, gehen wir. Jetzt gibt nämlich eine verdiente Pause. Nach dem lästigen Bosskampf. Da geh ich. Hinein in den sicheren Wohnwagen. Okay, Burm. Wollen wir speichern? Und dann tät ich sagen, Beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.